Vielleicht ist dir Gott noch etwas fremd, doch er ist es, der dich bei deinem Namen nennt und der dich ganz genau kennt. Er kennt jeden deiner Schritte und Wege, die du gehst. Ja, er weiß, ob du wach bist oder ob du schläfst. Weißt du, wie Gott dich sieht und was er über dich denkt? Nein? Dann hör jetzt gut zu und sei nicht abgelenkt, denn was jetzt folgen wird, steht in der Bibel über dich. Hör nun, was Gott über dich denkt und spricht. Mein geliebtes Kind, ich rufe dich bei deinem Namen. Vielleicht kennst du mich nicht, aber ich weiß alles über dich. Ich weiß, wann du dich setzt und wann du aufstehst. Alle deine Wege sind mir bekannt, sogar die Haare auf deinem Kopf habe ich gezählt. Denn du bist nach meinem Bild geschaffen. Ich kannte dich noch bevor du empfangen wurdest. Ich habe dich erwählt, als ich die Schöpfung plante. Du warst kein Fehler. Ich habe festgelegt, wann du geboren werden solltest und wo du leben würdest. Du bist wunderbar gemacht. Ich habe dich im Leib deiner Mutter geformt. Ich bin dir falsch dargestellt worden von denen, die mich nicht kennen. Ich bin nicht weit weg und zornig, sondern der vollkommene Ausdruck von Liebe. Es ist mein Verlangen, dich mit Liebe zu überschütten, einfach weil du mein Kind bist und ich dein Vater bin. Ich biete dir mehr, als dein irdischer Vater tun könnte. Denn ich bin der vollkommene Vater. Jede gute Gabe, die du empfängst, kommt aus meiner Hand. Denn ich sorge für dich und begegne dir in allen Nöten. Mein Plan für deine Zukunft ist immer Hoffnung, weil ich dich mit ewiger Liebe liebe. Meine Gedanken über dich sind unzählbar wie der Sand am Meeresufer. Ich singe vor Freude über dich. Ich würde nicht aufhören, dir Gutes zu tun. Denn du bist mein wertvoller Besitz. Erfreue dich an mir und ich werde dir die Wünsche deines Herzens erfüllen. Denn ich bin es, der diese Wünsche in dich hineingelegt hat. Ich kann mehr für dich tun, als du dir vorstellen kannst. Denn ich bin dein größter Ermutiger. Ich bin auch der Vater, der dich in allen Nöten tröstet. Wenn du ein gebrochenes Herz hast, bin ich nah bei dir. Wie ein Hirte sein Schaf trägt, habe ich dich an meinem Herzen getragen. Eines Tages werde ich jede Träne von deinen Augen abwischen. Ich bin dein Vater und ich liebe dich genauso, wie ich meinen Sohn Jesus liebe. Denn in Jesus ist meine Liebe zu dir offenbart. Er ist das vollkommene Abbild meines Wesens. Und er kam, um dir zu beweisen, dass ich für dich und nicht gegen dich bin. Um dir zu sagen, dass ich dir deine Sünden nicht anrechne. Jesus starb, damit du und ich miteinander versöhnt werden können. Sein Tod war der tiefste Ausdruck meiner Liebe zu dir. Ich gab alles hin, was ich liebe, um deine Liebe zu gewinnen. Wenn du das Geschenk meines Sohnes annimmst, dann nimmst du mich an. Und nichts kann dich jemals wieder von meiner Liebe trennen. Ich bin immer Vater gewesen und ich werde immer Vater sein. Ich frage dich, willst du mein Kind sein? Ich warte auf dich, dein dich liebender Vater, der allmächtige Gott.